Seid vorsichtig, Champions. Mein Gewölbe ist vieles, nur nicht harmlos. Diese Welblinge sehen alle, die nicht von meinem Blut sind, als Bedrohung. Ihr Blick durchdringt alles. Wenn sie euch in der Nähe sehen, werden die Kreaturen euch aus dem Gewölbe entfernen. Die Splitterflammen plündern mein Gewölbe. Sie begreifen nicht, mit welchen Mächten sie sich anlegen. Der Maligos schenkte mir einst arkanes Saatgut. Ich pflanzte es hier, ein kleiner Garten von ihm. Ich bin aber über die Jahre ist der Garten verwildert. Ihr müsst ihn für mich pflegen. Ich muss näher ran. Ich bin außer Reichweite.
eine Spur von den Splitterflammen. Kommt, hier entlang. Der Standort meiner Kammer wurde ausgewählt, um diese mächtige Leylinie zu nutzen. Eine Augenweide, ja. Aber ich weiß nicht, welche Auswirkungen sie auf eure sterbliche Form hat. Achtet darauf, ob euch zusätzliche Fortsätze wachsen. Ihr habt eines meiner Bücher der Translokation entdeckt. Da der Großteil der Verwalter des Gewölbes nicht fliegen kann, habe ich damit eine sichere Transportmethode entwickelt.
So mächtig! Alles für mich! Azurklinge. Ich gebe ihr keine Schuld. Ich hätte an sie denken sollen, bevor ich ging. Diese Tür. Ich spüre einen Riss hinter ihr. Die Splitterflammen müssen dort sein. Reißt alles nieder, wenn ihr müsst. Ich werde das Geheimnis enthüllen, das sie hier weggeschlossen hat. Tilash darf das letzte Siegel nicht brechen. Die Folgen wären verheerend.
bin außer Reichweite. Ich muss näher ran. Was verbirgt sie? Hat sie euch geschickt? Genug! Keine Bewegung! Ihre Geheimnisse gehören mir! Ihre Geheimnisse gehören mir. Eiskalt. Eiskalt. Wir kommen zu spät. Oh. Oh nein. Mutter! Mein Schmerz ist euer! Zersplittert! Es tut mir leid!
gefährlich wilde Magie ist und hat dennoch mit ihr herumgepfuscht. Als wir ihn fanden, konnten wir das Wachstum nicht mehr stoppen. Ich habe ihn in Stasis eingeschlossen, bis ich ein Heilmittel finde. Aber dann war ich fort. Champion, ihr habt getan, was nötig war und sein Leid beendet. Habt Dank. Ich bin nur ein Simulacrum, aber einst war auch ich eine Mutter. Bitte, lasst mich trauern.